Wegen der Jungen. Es gibt eine Grundregel. Kann ich sagen, wichtigste Regel eigentlich bei den Jungen ist, ich verstehe es, aber man darf nicht alles wörtlich nehmen. Sagt ein Neunjähriger zum anderen, gell: „Hey, Alter, was läuft? Gibst mich fünf, Alter, gib mir five, Mann.“ Und ist irgendwie doppelt falsch. Die sind nicht besonders alt, oder? „Hey, Alter, was läuft?“ Auch nicht alte Kollegen, sie kennen sich seit einer Woche. „Hey, Alter, was läuft?“ Und laufen tut auch nichts. Sie stehen. Vorletzt zu Bern zwei. „Gehen wir Lebecken?“ „Was gehen machen?“ „Geh stehen, Mann.“ Nein, der ein bisschen zugeschaut an diesem Löbecken, gell, so ein Treffpunkt. Sie sind dort einfach ein bisschen gestanden, oder? Fast verfroren. Es war Februar, gell? Legen sich nie warm an. Gell? So ein bisschen Turnschüle, dünne Jeans, längärmliches T-Shirt, fast vergüttert der Kälte, aber warm anlegen ist schon cool. Nein, sie sind dort einfach gestanden, gell, mit ihren Kopfhörern und ihren Frisuren. Also Frisur, auf der Seite nichts, oben so ein bisschen Schockierung. Gell? Sie sind dort einfach gestanden. „Hey Mann, schau mal, es ist so geil, Mann. Sie hat so geile Hose, Mann. Voll. Aber Mann, du schuldest mir. Du schuldest mir Burger. Ich hab dir Burger gekauft und du sicher hast noch nicht mal fertig gefressen. Du schuldest mir, ich schwöre es, Mann. Sabrina hat da gesagt, du schuldest mir Burger. Bist scheiße.“ Selber essen. Asi, oder? Asoziale. Nein, ich verstehe die Jungen nicht. Da meine Jungen haben nachmittagelang Choice geschaut, an den Jugendsender im Fernsehen. Kommt da schon bis zu euch, oder? Haben die nachmittagelang Choice geschaut, habe ich auch mal geschaut, dann müssen sie sagen, hey, es läuft ja nicht. Es läuft nicht. Die hängen jetzt einfach dort in diesem Studio so ein bisschen auf dem Sofa, gell? Laufen ein bisschen und lieren und es läuft nicht. Bis ich gemerkt habe, darum schauen sie es dann. Weisst du, wie chillig, wenn nichts läuft? Nein, voll chillig. Das ist genug Stress, die Kinder, gell? „Wie geil ist das denn, Mann?“ Heißt übrigens nie Frau, gell? Immer Mann. „Wie schräg ist das, Mann?“ Ist einfach Englisch übersetzt, oder? How weird is that? Und Germanisch tun sie jetzt so gerne, oder adaptieren da, geht gar nicht. Hat jetzt meine Tochter auf Berndeutsch adaptiert, geht gar nicht. „Ey Mann, Vater so viel Fingerringe bis zum alten Mann, geht im Fall gar nicht. GGN.“ Nein, ich verstehe die Jungen, das ist, glaube ich, das Schlimmste, gell? Das Verständnis ging, oder? Als ich jung war, da hast die Alten noch schockieren. Ey, das hat doch jetzt nicht einmal ein Knübi Hasch gebraucht, das hat doch gelangt, dass mein Grossbrütsch mit dem Hendrix-Kassettli ist heimgekommen, 1972. Nein, der Bär und die Mehr haben die Türen gedreht ab dem Hendrix-Kassettli. Gut, er hat es geklaut gehabt, Bern im Löw, aber da hast du noch rebellieren, Hendrix, gell? Heute finden die Alten Eminem geil. Und die Jungen werden überall aufgesucht von so berufsjugendlichen Jugendarbeitenden mit Kapuzenpulli, gell? Sal, ich bin der Jakob von der aufsuchenden Jugendarbeit von der AIA, gell? Kannst du mir Jack sagen? Nein, uns hat doch dann niemand aufgesucht. Aber heute an jedem Ecke, an jedem Ecke. Kannst du mir Jack sagen, weisst du, ich verstehe dich, willst du noch ein Red Bull? Nein, weisst du, wie Stress das die Jungen, das hure Verständnis ging, also. Ja, sorry, wenn die Jungen, die jetzt hier im Vergessen hier sind, hinten jetzt noch ein paar, gell, wenn ihr jetzt am liebsten wieder gehen wollt, nicht schon wieder jemanden braucht, der euch so furchtbar gut versteht. Nein, der hat die Verständnis. Nein, ich verstehe die Jungen meistens.